Ey, haut ab, Rot. Ich glaube, hier ist was schief gelaufen. Ja. Halt drauf, halt drauf. Nee, die darfst das nicht mitkriegen. Junge, du warst auch der Beste mit dem Kanister. Ich seh das auch nicht. Digga. Die kann man doch nichts in der Hand geben. Das kann man auch nicht in die Hand geben. Jetzt bin ich gleich vorbei. Aber guck mal, guck mal da. Ja, ja.